Gedichte von Jules Breton, ein Podcast von Literaturplanet. Heute mit Bretons Gedicht Beau soir d'hiver, schöner Winterabend. Schöner Winterabend. Ein wüstenweißes Meer, so breitet der Schnee sein jungfräuliches Laken über das Land. Aus seinen Wirbeln aber erhebt sich, von grünem Gold und zartem Blau umzittert, der Vollmond am verwaisten Horizont. Schläfrig schickt der Sonnengott ein letztes Lächeln in die Welt, ein purpurnes Gewand aus Dunst, das sich mit wolkenweichen Armen um die errötende Mondgöttin legt. Die Lilienblässe des funkelnden Schnees leuchtet im schimmernden Traum des Lichtes. Sein blütenweißer Faltenwurf bestickt das Land mit dem glitzernden Staub der Sterne über der rosa blühenden Weite. In Bretons Wintergedicht kommt erneut den Farben eine zentrale Bedeutung zu, in diesem Fall den besonderen Spiegelungen und Farbkombinationen, die sich durch einen Sonnenuntergang über einer verschneiten Winterlandschaft ergeben. Natürlich manifestiert sich hierin wieder der besondere Blick des Malers auf die Welt. Darüber hinaus vermittelt Breton uns mit seiner eindringlichen Beschreibung der Farbspiele jedoch auch allgemein ein Gefühl für das Künstlerische. Er zeigt uns den Unterschied zwischen einer realistischen Abbildung der Wirklichkeit und einer Darstellung, die sich aus einem künstlerischen Anschauen der Welt ergibt. In Bretons Gedicht scheinen die Farben gleichsam losgelöst zu sein von den Dingen. Sie wirken wie Elemente auf der Farbpalette des Malers, aus der dieser das Gesehene neu entwirft. Eben dies ist ein entscheidendes Merkmal künstlerischer Darstellung. Sie löst die Elemente der Wirklichkeit aus ihren vorgegebenen Strukturen und setzt sie im Imaginationsraum der Kunst neu zusammen. Auf diese Weise entsteht etwas Neues. Etwas, das zwar an die allgemein als Wirklichkeit anerkannten Strukturen anknüpft, diese aber um die subjektive Wirklichkeit des künstlerischen Blicks ergänzt. So erhalten wir in Bretons Gedicht und in entsprechenden Gemälden eben nicht nur einfach ein Bild des Winters, sondern den Entwurf einer Winterstimmung, der weit über das bloße Abbild der Wirklichkeit hinausgeht.